. Wo is'n der Großvater? Woher weißt du, dass wir einen Großvater haben? Ich war froh, wenn ich so einen Großvater hätt. Gleit's erst aber auf! Ich sag's grad, wie's ist. Ja, so is's oft im Leben. Wo's dem einen's wider, ist dem anderen's erfreut. Weißt du was? Wenn du's magst, kauf ihn dann ab. Was zahlst du denn nachher? Da sind 200 Mark, das wird doch langer. Nein, das gelangt nicht. 1000 Mark, nix her, dann ist der Handel richtig. Jetzt versteh ich gar nix mehr, Großvater. Macht nix, Hauptsache, wenn ich alles verstehe. Der zahlt 1000 Mark für dich? Ja, weil er glaubt, dass er mit mir 100.000 verdienen kann. Aber eins sagt er, der Hasliner ist ein ganz, ganz großer Spitzbuch. Aber der noch größere bin ich. Ich werde dir deine Zukunft sagen. Sehr selten. Sehr selten. Schicksale sind verknüpft. Dein Leben ist sein Le... Na, das sag ich nicht. Seine Lebenslinie? Ich trau mich nicht sagen. Ich komm jetzt red schon. Ja, jetzt red schon, red, red, red. Und seine Lebenslinie sind fast gleich. Auch da eine Überschneidung, ein Schnitt von einer zweiten Linie. Das muss ein Verwandter sein oder sonst ein nahe Mensch. Wenn er stirbt, wirst du ihm folgen. Morgen krieg ich endlich einen Verwalter. Einen Verwalter? Nobel, Nobel. Bei so einem großen Besitz kann ich mir allein keinen Respekt verschaffen. Wahrscheinlich wird dir nichts anderes übrig bleiben, als dass du noch mal heiratst. Wenn ich noch ein Geld heiraten möcht, dann steht meine Hochzeiter schon vor der Tür. Der Sollinger. Wie kommst du denn auf den? Ich mein grad, weil er auf einmal gar so liebenswürdig und galant um dich rumschwirrt.